Ich habe scheinbar zu viele Pixeluhren, also habe ich eine mit meinen Figuren vollgekritzelt, nur um dann zu merken, dass der Edding keinen Bock hat, auf dem Armband zu bleiben. Also habe ich versucht, das Ding zu tätowieren. So auf ganz schlau angelehnt, weil Gummiarmbänder ja quasi wie Haut sind. Ah, nee, sind sie nicht! Ab in die Spülmaschine der Schande damit. Das hat ja super geklappt. Okay, letzter Ausweg. Wir löten die Figuren aufs Armband. Allerdings dauert das Löten so verdammt lange, um irgendwas Sichtbares auf diesem Armband zu erzeugen, dass meine nächste Stromrechnung vermutlich erstmal in Raten abgebimmelt werden muss. Und das Ergebnis lässt sich ja eher so blicken. Ich fühle mich hier wieder wie in Arbeitslehre 2. Aber ist definitiv mit Liebe gemacht. Falls du das Ding hier haben willst, dann pass mal jetzt auf. Ich habe eine geheime E-Mail-Adresse in diese Frischhaltetüte hier gestopft und sie soeben genau hier versteckt. Find die Tüte, schreib mich an und ich schick dir die Uhr zu.